Seytsuna! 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 Als ich noch klein war, hatte ich eine jüngere Zwillingsschwester. Wir verbrachten unser gesamtes Leben im Wald. Seytsuna! Bleib bei mir! Seytsuna! Tova, verzei mir. Lass nur, du brauchst nicht reden! Wir verarzten dich gleich! Ihr beiden Schwestern waren unzertrennlich, ein Herz und eine Seele. Weine nicht, Tova. Du tust dir, als lege ich im Sterben. Das würdest du mir doch niemals antun! Ja, du hast recht. Ich kann hier nicht sterben. Ich bin nur... Nur? Ich bin nur... etwas schläflich. Wie konnte ich also damals bloß zulassen? Verzeih mir, Schwester. Ich mache kurz die Augen zu. Gute Nacht. Wie konnte ich also damals bloß zulassen, dass mir ihre Hand entglitt?